Was macht Jesus mit seinen Loser? Zum Morgen! Er macht nicht zum Morgen! Also, wir feiern heute den Abschluss-Gottesdienst von unserer Kleingruppenkampagne und Bibelintensivzeit. Und ich weiss nicht, wenn ich da in die Runde schaue, wie intensiv dass ihr das wirklich erlebt habt. Ich glaube, da geht die Spanne sehr weit auseinander. Ist etwas nicht gut? Ist besser? Gut, also. Ich kann jetzt leider eben noch nicht aufrufen zu Zeugnis, aber auf die freuen wir uns dann am nächsten Sonntag, wenn ihr dann könnt erzählen, was ihr erlebt habt. Und ich kann euch sagen, einmal bei mir in unserer Kleingruppe, wir haben ganz viele gute Sachen erlebt, aber auch ganz viel Schmerz, der vorgekommen ist. Wenn man über Vergebung und über Versöhnung redet, das geht das Eingemachte. Das ist eine aufwendige Geschichte. Und sie geht mein Herz an und nicht die anderen. Und je nachdem, eben, wie ihr das erlebt habt und was ihr erlebt habt, so steht es um eures Herz. Wie geht es eurem Herz? Fühlst du dich gestärkt? Oder hast du vielleicht auch das Gefühl, ach, vergiss es. Bei mir ist Hopfen und Malz verloren. Es ist so viel Zerbruch in meinem Leben. Oder ich habe so viele Sachen nicht auf die Reihe gebracht, so wie ich es eigentlich gerne hätte. Ich habe so viele Baustellen, die offen sind. Ich habe es gerade vergessen. Oder vielleicht bist du auch top motiviert und sagst, ja, heute ist eine neue Lebensära angefangen. Ich weiss nicht, wie ihr unterwegs sind. Und darum auch die Frage, wie geht es weiter? Die das Heftchen haben, da vor Kleingruppenkampagne, ich habe es mir da rausgeschrieben, da hat es ein Zitat drin von Charles Spurgeon, das wir gestern schon gehört haben. Christus fragt nicht nach der Größe deiner Gaben, sondern nach der Echtheit deiner Liebe. Und dann gibt er dir Schafe zu hüten. Jetzt möchte ich schnell fragen, hat jemand schon eins vor der Tür gehabt? Ja, wir haben es gestern gebetet. Ist noch keins gekommen. In der Regel schickt Gott ja nicht Schafe so, wie Schafe sind. Gott schickt Aufgaben, Menschen zu euch. Und ich bin gespannt, wer das er euch noch so alles wird vorbeischicken. Weil das Schaf, das bezieht sich auf einen Text in der Bibel. Die eine Bibel haben, dürfen sie gerne vornehmen. Es ist ganz ein kurzer Text, den wir heute anschauen. Am Ende vom Johannesevangelium, im Kapitel 21, 15 bis 17. Da ist die Geschichte von Jesus auf Erde schon fast fertig. Die ganze Ostergeschichte ist vorbei. Und was man schlicht und einfach sagen kann, die Jünger haben vollkommen versagt. Die haben versagt. Und der auferstandene Jesus, der macht etwas Unglaubliches. Etwas, wenn ich es lese, mein Herz immer wieder so tief bewegt. Wenn ich manchmal verrückt bin mit meinen Kindern, wenn sie irgendetwas nicht gemacht haben, wie ich hätte gemeint, sie sollten, sie sind jetzt nicht da, aber manchmal werde ich verrückt. Also wirklich richtig hässig. Es regt mich so auf und dann hört man es und sieht man es dann auch. Jesus macht nichts Derartiges. Wisst ihr, was er gemacht hat? Was macht Jesus mit seinen Loser? Zum Morgen! Er macht nicht zum Morgen! Wow! Hey, und das haut mich jedes Mal aus den Socken. Das ist mein Herr, das ist unser Jesus, der seine Mitarbeiter so behandelt. Wow! Darum sollen wir werden wie Jesus. Hey, macht es morgen. Wir müssen ja vielleicht nicht Fisch bröteln, wie es Jesus gemacht hat, wenn der andere nicht gerne Fisch hat. Aber für Fischer sind brötelte Fisch ein wunderbares Morgen gewesen. 7 Jünger haben dazu
daran teilgenommen. So viel Liebe. Und also wirklich, mein Herz glüht. Und ich bin so glücklich, dass ich einen Herr habe, der das gemacht hat. So einen praktischen, liebevollen Gott. Er hat ihnen vergeben. Er hat ihnen vergeben. Und als Zeichen von dieser Vergebung und vor Versöhnung, weil er hat ihnen ja schon lange vergeben und sie haben es eigentlich ja auch gemerkt. Zur Zeichen vor Versöhnung haben sie zusammen zu Morgen gegessen. Der Fisch. So etwas Unglaubliches. Und vielleicht, wenn ihr das nächste Mal Fisch esset, denkt daran, was Jesus seinen Jüngern da hat. Und ein Prinzip, das dafür kommt. Gott macht immer den ersten Schritt. Er macht immer den ersten Schritt. Wie mal mit dem Adam. Der hat auch zusammen, eben, ihr müsst jetzt nicht Angst haben, ich predige nicht von Adam bis Eva. Das wäre von vorne bis hinten. Aber eigentlich ist es genau das. Es ist die ganze rote Linie. Die ganze rote Linie. Bei Adam und Eva hat es angefangen. Sie haben versagt. Sie haben Gottes Auftrag nicht erfolgreich gelebt. Sie haben auf der ganzen Linie versagt. Und wir als Menschen mit ihnen, wir sind genau gleich. Und auch da, lesen ihr ganz am Anfang der Bibel. Man kann das nachlesen, 1. Mose 3,9. Lesen ihr dort, dass Gott mit dem Stecken am Adam nahe ist? Oder dass er ihn in den Keller gesperrt hat? Oder ich weiß auch nicht, was man alles noch macht mit Kind. Bei mir haben sie manchmal in den Estrich müssen. Dass mich einfach so aufgeregt hat. Nein, das macht Jesus nicht. Jesus macht das nicht. Und Gott hat es auch nicht gemacht beim Adam. Er fragt Adam, wo bist du? Der Adam und Eva, sie haben die Folgen von dem Trennsein, nicht mehr in dieser engen Gemeinschaft mit Gott, haben sie müssen tragen. Der Tod, die Mühsal im Alltag, all das war. Aber Gott ist ihnen nachgegangen. Adam, wo bist du? Und das Prinzip, das zieht sich durch die ganze Heilsgeschichte. Niemand ist vollkommen, heilig und gerecht. Und das, glaube ich, das dürfen wir auch heute nochmal einfach in den Spiegel schauen und sagen, ich habe gefehlt. Ich bin nicht heilig und gerecht in allen Teilen. Und wisst ihr, das Gute ist, ihr müsst es auch nicht sein. Ihr müsst es nicht aus euch selber sein. Den Stress könnt ihr gerade küdern. Den können wir ins äußerste Meer versenken, dort wo die Sünden vergeben sind. Eben, dass das so ist, dass wir nicht gerecht sind und vollkommen heilig, das kann man im Römerbrief nachlesen oder auch am letzten Sonntag, wo wir da aus 1. Johannes 1 gelesen haben. Dort ist es. Und wenn es euch wieder passiert, dass ihr sündigt, denkt daran, das gilt. Das Blut von Jesus Christus. Er hat es weggewischt. Und so ist das ein Prinzip, das durch alles durchgeht in der Bibel. Es ist immer zuerst der Zuspruch. Und da seht ihr das Kreuz. Und das Köbi hat am Samstag auch das Kreuz mit dem dreieinigen Gott ins Zentrum gestellt. Eben, es ist nicht im Zentrum, für die es nicht so sehen können. Zuerst hat er ein Blatt gehabt, wo alles einmal ein Auszug aus unserem Chorprogramm drauf ist. Lobpreis, Teenie Club, IG, Mittagstisch, Brassband, Stubete, Babysong, Gemeindegebet und. Und wenn wir das alles nicht, wenn wir das machen ohne Liebe zu Gott, können wir es küdern, ist nichts. Aber diese Liebe, die hat den Anfang. Das ist das, was Sandra gesagt hat, weil Jesus uns zuerst geliebt hat. Immer ist das Prinzip im Reich Gottes zuerst Zuspruch. Gott spricht immer zuerst dir zu. Ich kenne dich. Ich liebe dich. Ich weiß, wer du bist. Und ich weiß auch, was ich in dir schon gesehen habe. Wir sollen immer mehr das Bild verwandelt werden, wo Gott schon von uns hat. Und so macht auch Jesus einen konkreten Schritt auf den Petrus zu und macht ihn zum Morgen. Aber dort bleibt es nicht stehen.
Und ich glaube, das können wir auch mitnehmen von Jesus. Es folgt ein peinliches Gespräch. Peinlich für den Petrus, nicht für Jesus. Weil es tut uns weh, wenn wir daran erinnert werden von jemandem, hey, da hast du also gefehlt. Das hat mich verletzt. Also solche Gespräche liest ja niemand freiwillig aus. Aber es ist nötig, es ist wichtig, dass das angesprochen wird. Bei Gott ist nicht einfach unter den Tisch oder unter den Teppich wischen, sondern er spricht es an. Und etwas, was mir auch ganz spannend kam, ist, ich muss euch jetzt das vorlesen, die Worte, wo Jesus gesagt hat. Als sie nun gefrühstückt hatten, sagte Jesus zu Simon Petrus: Simon Jona, liebst du mich mehr als diese anderen? Er sagte zu ihm: Ja, Herr, du weißt, dass ich dich lieb habe. Er sagte zu ihm: Weide meine Lämmer. Dann sagte er zum zweiten Mal zu ihm: Simon Jona, liebst du mich? Er sagte zu ihm: Ja, Herr, du weißt, dass ich dich lieb habe. Er sagte zu ihm: Weide meine Schafe. Er sagte zum dritten Mal zu ihm: Simon Jona, hast du mich lieb? Petrus wurde traurig, da er zum dritten Mal zu ihm sagte: Hast du mich lieb? Und er sagte zu ihm: Herr, du weißt alle Dinge, du weißt, dass ich dich lieb habe. Jesus sagte zu ihm: Weide meine Schafe. Ganz ein bekannter Text. Aber ist euch ein kleines Wörtchen aufgefallen? Mir ist das neu aufgefallen, muss ich ganz ehrlich gestehen. Im Vers 15. Simon, liebst du mich mehr als die anderen? Ist das in eurer Bibel auch so? Ja, gut. Das ist noch wichtig. Weil, wenn mir jetzt dazu da etwas sagt, mir ist das mega aufgefallen. Und ich dachte, hä? Wieso fragt er das? Das ist mir gar nicht so bewusst gewesen. Wieso hat der den Magen, Jesus fragt, hast du mich lieber als die anderen? Das ist doch der Albtraum von allen Müttern, dass ein Kind sagt, dieses ist das Lieblingskind von dir. Oder? Wieso fragt er das? Warum macht er das? Und er erinnert dann wirklich bitter auch daran, hey, 3-mal fragt er ihn. Ja, 3-mal hat er ihn verleugnet. Also die Parallelen, das muss wahnsinnig wehgetan haben für ihn. Und ich möchte euch, bevor wir zu dem Lieber kommen, möchte ich euch noch lesen, was das dann der Jünger gesagt hat. Jesus sagte zu seinen Jüngern in Markus 14, ihr werdet euch alle von mir abwenden, denn es heißt in der Schrift, ich werde den Hirten töten und die Schafe werden sich zerstreuen. Das ist ein prophetischer Vers aus dem Sacharja 13,7. Aber nach meiner Auferstehung werde ich euch nach Galiläa vorausgehen. Doch Petrus versicherte, auch wenn alle sich von dir abwenden, ich nicht. Das sind Originalton. Das hat er gesagt. Jesus erwiderte, ich sage dir, noch heute Nacht, bevor der Hahn 2-mal kräht, wirst du mich 3-mal verleugnen. Aber Petrus erklärte mit aller Entschiedenheit, und wenn ich mit dir sterben müsste, ich werde dich niemals verleugnen. Das Gleiche beteuerten auch die anderen. Also früher so nicht auch. Das ist im Markus-Evangelium so geschrieben. Und nachher kommt gerade der Garten Gethsemane. Und ihr wisst es, die meisten da drinnen kennen die Geschichte ganz, ganz gut. Wer Augen hat, der sehe. Und wer Ohren hat, der höre. Mein Herz tut weh, wenn ich das mir so nachfühle. Stellt euch mal vor, wie muss der sich gefühlt haben? Wie müssen sich die Jünger gefühlt haben? Habt ihr das auch schon mal erlebt? Etwas, wo ihr im Brustton von der Überzeugung gesagt habt, und das mache ich sicher. Gestern hat Joel zu mir gesagt, als ich ein Osterei gegessen habe, Mutti, du hast doch fasten. Ja. Das ist etwas Kleines. Und gleich ist es gross, weil ich mein Wort nicht gehalten habe. So gibt es einen Haufen Sachen.
Und so stelle ich mir, dass die Jünger ziemlich verdattert und nicht sehr wohl bei dem Zmorgen gesessen sind. Das ist kein gutes Gefühl, wenn man das einem so unter die Nase reibt. Und eben, ich finde, Jesus toppt es noch. Er toppt es. Weil beim Vorbereiten eben das Lieber, also der hat ja einen Magen, der Jesus. Was macht der? Habt ihr euch das noch nicht auch schon gefragt? Warum fragt der das? Der treibt es auf die Spitze und fragt den Petrus ernsthaft, hast du mich lieber als die anderen? Ja, also was soll denn das? Will jetzt Jesus ernsthaft, dass er sich noch vergleicht mit den anderen? Ja, das wäre ja eigentlich die logische Schlussfolgerung, oder? Aber ich glaube, der Herr Parzani, bei dem habe ich etwas gelesen, wo ich gefunden habe, ich glaube, das könnte etwa so gewesen sein. Er sagt nämlich, so wie er das versteht, macht Jesus etwas Krasses. Er legt den Finger in eine grosse Wunde. In eine grosse Wunde von allen Jüngern. Und die schon mal eine Wunde hatten, wenn man dann den Finger reinlegt, das tut weh. Und die grosse Wunde ist das Vergleichen. Das war eine Krankheit. Eine schlimme Krankheit, die die Jünger gelitten haben. Und also die lesen können, die können die Evangelien lesen. Ihr findet x Stellen dazu. Und denkt jetzt nicht etwa, das war nur bei denen so gewesen. Also, seien wir ehrlich, das kennen wir super gut. Super gut. Wir sind die Besten im Vergleichen und denken, und dann geht das ganze Kino ab. Und wisst ihr was? Als ich gesucht habe für einen Vers wegen diesem Vergleich, habe ich gemerkt, vorher habe ich gesagt, das ist der Albtraum der Mütter, dass die Kinder einem sagen, du hast ein Lieblingskind. Ja, die Mütter, die haben da volle Hahn mitgemacht. In Matthäus 20,20 lesen wir, da trat zu ihm die Mutter der Söhne des Zebedäus mit ihren Söhnen, fiel vor ihm nieder und wollte ihn um etwas bitten. Und er sprach zu ihr, was willst du? Und dann seid ihr tatsächlich, lass diese meine beiden Söhne sitzen in deinem Reich, einen zur Rechten und den anderen zu deiner Linken. Boah! Und also denkt jetzt nicht nur, weil ihr Väter sind, ihr seid von dem ausgenommen. Das ist nicht eine Frage nach dem. Oder weil ihr vielleicht kein Kind habt. Nein. Das Problem, das haben wir alle. Und als ich dann auch gelesen habe, was Jesus darauf antwortet, passt es vollkommen zu dem, was wir da zusammen anschauen. Jesus antwortete und sprach, ihr wisst gar nicht, was ihr bittet. Könnt ihr denn den Kelch trinken, den ich trinken werde? Sie antworteten, ja, das können wir. Und eben, jetzt sind wir dort, wo sie es zwar wollen, aber nicht geschafft haben. Sie haben wollen. Ich glaube, das ist wirklich ganz, ganz etwas Wichtiges. Sie haben wollen, aber sie haben immer nach rechts und nach links geschielt. Hat Jesus das ein bisschen lieber? Ist er mit dem ein bisschen grosszügiger? Hat er den ein bisschen mehr gesegnet? Und hat er dann nicht gesehen, dass der da hinten, was jetzt der wieder gemacht hat? So war das Kopfkino bei den Jüngern. Wir lesen es. Ständige Vergleichen. Das ist die Wurzel, dass es überhaupt unter anderem so weit kommen konnte. Und dann macht er eben Simon Petrus persönlich klar, 3-mal hast du mich verleugnet. Und darum fragt er ihn 3-mal, hast du mich trotzdem gern? Hast du mich gern? Ja, was soll denn da der arme Simon Petrus sagen? Was sollen wir sagen, wenn einem so richtig der Teppich unter den Füßen weggeht? Wenn man erkennt, wer man ist, dass man versagt hat, dass man nichts zu bringen hat. Und er tritt die Flucht nach vorne an. Er sagt, Jesus, du kennst mich doch, du weißt mein Herz, du weißt, wie ich es gemeint habe. Und die haben die Schrift gut gekannt. Das ist der Psalm 139, wo der David betet, du Gott, du kennst
mein Herz von fern, ob ich sitze oder ob ich stande. Du weißt, was ich denke, schon bevor ich gedacht habe. Das klingt bei mir auch an, als ich das gelesen habe. Ich habe es im Altersheim letzte Woche mit den Leuten angeschaut. Genau das ist mir entgegengekommen. Das spürt Simon Petrus. Und in dieser Haltung bekennt er Jesus. Ja, Jesus, du kennst mein Herz und du hast dich nicht getäuscht. Du hast recht gehabt. Du hast dich nicht getäuscht. Und er weiß auch, dass er es selber nicht kann. Er sieht jetzt hat er ja mit erlebt, was am Kreuz passiert ist. Da, wo er erzählt hat, was er alles Grosses will tun, ist das Kreuz geschehen, noch nicht passiert. Aber wir sind nach Ostern. Jesus ist am Kreuz gestorben. Er weiß es jetzt. Das Opferlamm, das Unschuldige, ist geschlachtet worden, hat die Sünde von unserem Sündenlohn getragen. Der Schuldbrief ist verschrissen. All das ist passiert. Und so, glaube ich, kann er nur sagen, danke, Jesus, für das, was du für mich da hast. Und ich möchte euch heute Morgen einladen. Es ist Gelegenheit, Jesus Danke zu sagen, dass du für mich ans Kreuz gegangen bist. Die Vergebung wartet noch ganz schnell. Sie sind gerade eine Minute zu früh. Sie müssen darum weiter an ein Fest. Aber ich gebe euch jetzt da noch etwas. So ein Fischli und danke Annemarie, dass ihr da helfen verteilen. Das ist ein Zeichen, dass Jesus für uns gestorben ist. Ihr dürft da nicht einen ganzen Snack daraus nehmen, aber so als ein Zeichen, was hat Jesus für dich da? Wenn du das möchtest, darfst du eins essen, genau da hinten, so, und dir einverleiben, was Jesus für dich da hat. Jesus Christus ist am Kreuz gestorben für dich und für mich. An das, wenn wir denken. Er spricht uns Vergebung zu. Und als ich da ein bisschen geforscht habe, beim Herrn Parzani, ist mir etwas Zweites, so ein Bild hängen geblieben. Der Parzani redet davon, dass Vergebung eingewickelt ist, also in ein Päckchen, wo die Berufung zusammengehört. Vergebung und Berufung lesen wir da. Die Vergebung wird zugesprochen mit einem Dienstzusage. Und ich glaube, darum ist immer zuerst Zuspruch und aus dem heraus folgt nachher aber auch ein Anspruch. Das hat Konsequenzen. Wenn Gott uns vergeben hat, wenn Gott mir vergeben hat, dann hat das Konsequenzen. Dann kann man nicht mehr gleich weiterleben, wie man vorher war. Das haben wir heute schon. Gottes Reich soll wachsen. Und so darf ich euch heute den Zuspruch zusprechen. Was auch immer dir noch schwer macht, wo auch immer du eine Verletzung spürst, irgendetwas, wo andere dir angetan haben oder wo du ungerecht behandelt worden bist, all das, für das ist Jesus am Kreuz gestanden. Er ist am Kreuz gestorben und wir dürfen frei werden von dieser Last. Vergebung bedeutet, dass ich frei werden von dieser Last. Ich darf sie abgeben. Ich muss es niemandem mehr nachtragen. Das ist Vergebung. Das Recht auf Rache Gott abgeben. Das ist Vergebung. Und das führt in die Freiheit. Das ist Freiheit in Christus. Und diese Freiheit, die sollen wir auch anderen weitersagen. Und anderen zugestehen, wenn mir vergeben worden ist. Wer bin ich, dass ich nicht vergeben kann am anderen? Die frohe Botschaft vom Vergeben, vom selber Vergebung bekommen haben, das dürfen wir anderen weitergeben. Und ich glaube, das ist der Grundauftrag, was wir diesen Lämmer und Schaf sollen sagen. Die, wo Gott euch
in eures Leben bringt. Die Leute, ja genau, die Leute, die er in unser Leben stellt. Schön, dass ihr da seid. Euch darf ich zusprechen, Gott liebt euch. Er liebt euch von ganzem Herzen. Genau, sie tut mein Büro aufräumen. Danke vielmals. Das ist super. Merci. Er liebt euch. Das ist die Aufgabe, anderen weiterzusagen. Sie zu segnen und ihnen praktisch zu helfen. So ist das, was wir gestern gehört haben. Das ist Weide meine Schafe, Weide meine Lämmer. Setz deine Talente, deine Gaben, setz die fürs Reich Gottes ein. Das ist Weide meine Lämmer. Und darum müsst ihr nicht Angst haben. Ich komme heute nicht einen fixfertigen Dienst beschreiben. Den müsst ihr selber mit eurem Herr klären. Diese Aufgabe kann niemand anders für euch übernehmen. Und so werde ich jetzt einen Moment vor Stille geben, dass wir Gott fragen, Gott, wo möchtest du mich haben? Was möchtest du zu mir reden? Und Gott hat eben die Jünger gefragt, liebst du mich? Und übrigens, PS, da hinten geht dann die Geschichte weiter. Sie sind immer noch nicht geheilt von dieser Krankheit. Sie mussten schon noch ein bisschen arbeiten. Petrus aber wandte sich um und sah den Jünger folgen, den Jesus lieb hatte. Das war der Johannes. Der auch beim Abendessen an seiner Brust gelegen und gesagt hatte, Herr, wer ist es, der dich verrät? Als Petrus ihn sah, sagte er zu Jesus, Herr, und was ist mit ihm? Jesus sagte zu ihm, wenn ich will, dass er bleibt, bis ich komme, was geht es dich an? Folge du mir nach. Und ich glaube, das sagt Gott heute zu mir, zu dir, folge du mir nach. Egal, was dein Nachbar rechts oder links denkt, macht oder gemacht hat. Amen.